Traumhafte Gegend, aber verdammt rostiges Klima. Wieder mal eine Fahrt zu den Halligen. Seit 10 Jahren inspiziere ich hier die Miele-Automaten. Rein Routine, noch nie eine Spur von Rost gefunden. Und das hier, wo selbst die Stricknadeln rosten. Miele mag dieses Klima. Klar, bei der Verarbeitung, das sehen Sie schon von außen. Emailliert, spezial emailliert, kann nie rosten. Alles Gründe, warum sogar die Halligbauern sagen, Miele, die Zuverlässigkeit selbst.